Für die, die gerade erst zu uns stoßen, ich bin Void Knights neuer General, Slyther. Na dann, Großmaul, werde ich dich mal schnittig willkommen heißen. Schlag, Schlag, ausweichen, Schussschild, noble Selbstofferung. Lass uns tanzen. Okay, Grünschnabel, Zeit für Tango. Er hat's drauf. Ich aber auch. T-Rex-Schlüssel, bereit. T-Rex Fury, Schlag! Na, was hältst du von dem Trick? Also, ich gebe 10. Dann werdet ihr mein Finale lieben, der Liebling der Fans. Anstreet! Kann sich dieser Typ in jeden verwandeln? Was glaubt ihr eigentlich, wo ihr in der Hackordnung steht? Wir brauchen Zords, aber Solon ist verschwunden. Es gibt eine Notlösung, hab sie aber nie probiert. In 65 Millionen Jahren? Ja. Oh, Daumen drücken. Zord Bereitstellungsüberbrückung. Passwort, Zato ist cool. Passwort akzeptiert. Funktioniert noch. So, es kommt mir in. Dann zeigen wir ihm mal, was wir draufhaben. Zato, die Sonne. Blende ihn mit einer Reflektion. Tolle Idee. Reflektionsschlüssel. Bereit. Schalten wir's an. Schön und glänzend. Meine Augen! Ich kann nichts mehr sehen! Ich blut's aus! Ich muss an meinen Landungen arbeiten! Da kommt er! Auf ihn! Tiger Schwett! Bissschlag! Stegoborra! Gut gemacht! Ja! Na, kommt! Schießt los! Das geht nicht. Wir würden die Leute auf dem Riesenrad treffen. Das wär nicht gut. Na, macht schon, ihr halben Händchen! J-Cat! Wo bist du, Kleine? Ich will nicht, dass du von einer riesigen Sporix-Bestie zertrappelt wirst. Wow! Oh, ja! Ich hab dich überall gesucht! Süßes Kätzchen! Ich will dir einfach das Händchen wieder auf! Oh, J-Bog! Geht's dir gut? Oh, nein! Ist das vielleicht eine Fehlfunktion? Das stand nicht in der Bedienungsanleitung! H-Bog! H-Bog! Komm jetzt! Vorbereitet auf Luftangreifen! Nicht so schnell! Mega-Fury-Säbel! Hier kommt der Showstopper! Dino Mega-Blast! Dino-Fury-Sieg! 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 Ich muss versuchen, weich zu landen! Dino-Fury-Sieg! Dino-Fury-Sieg! Oh! Oh! Wir besorgen dir lieber etwas Mundwasser! Dein Atem ist ziemlich fischig! Oh! Oh nein! Slider! Geht es dir gut? Wo bin ich? Wer bist du? Und wer bin ich? Oh Mann, dein Gedächtnis ist weggesappt. Also du bist Slider und ich bin Mewkus. Und du hast nichts übrig für Mies. Gelaunte Menschen. Deshalb bist du sehr nett. Und wir sind beste Kumpels. Das ist fantastisch. Es war echt schön, aber jetzt wird es Zeit abzuhauen. Henchmen, attacken! Busschlüssel, bereit. Busschlüssel, bereit. Erlast du Peitsche. Busschlüssel, bereit. Überschlag. Zeit für einen Wachstumschub. Ein sehr großer Vogel. Hey Leute, kümmern wir uns ein bisschen um Hanfred. Überlass Boyd Knight uns. Schalt ihn auszuschalten. Solon, schick den T-Rex-Zort. Und Tricerrat. Und ein Kühlung. Zort kombiniert. Verbunden. Dino Fury Megazord. Bereit, um den Han abzudrehen? Ja, lasst uns das Hühnchen röpfen. Stabelsprennung! Tricerrat. Unser Megasort wird diesen Laserbeschuss nicht überstehen. Ich weiß, was wir brauchen. Schalter auf Festungsformation. Nabelsprägung! Oh nein! Diese Sporix kriegt ihr nie! Bist du sicher? Fackel-Dino-Schlüssel? Bereit! Muskel-Dino-Schlüssel? Bereit! Zeit für dich, das Licht zu sehen! Fackel-Blitz! Muskel-Fuß! Ihr habt mich besiegt! Wir müssen die Sporix holen! Long-Scherz! Oh, Mann! Komm schon! Solon, schick unsere Sorts! Sind sie rechtzeitig? Heute soll's Brathähnchen geben! Klar! Wir müssen ihm nur ein bisschen einheizen! Dino-Fury-Megasort! Krieger-Protation! Zerstampfen wir das, Spatzenhörer! Ja! Er wird wieder zuschlagen! Nicht, wenn wir ihn ausschalten! Hä? Mega-Fury-Säbel! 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 Dino-Fury-Megasort! Dino-Megaschnitt! Oh, die Flügel gestutzt! Dino-Megasort! Jetzt wird's ungemütlich! Na, das sieht nach Spaß aus! Also würde ich vorschlagen, ich schließe mich ihm an! Zeit für Megasord-Action. Das heißt für mich Abgang. Ranger, stellt euch eurem Untergang. Du willst also eine Revanche? Holt ruhig eure Sords. Schickt uns den T-Rex-Championsord. Tricera-Klingensord. Ankylo-Hammer-Sord. Tiger-Prankensord. Stego-Stachelsord. Ein Haufen von Serien macht mir keine Angst. Zeigen wir Boom Tower etwas Neues? Sords kombinieren! Dino Fury Megasord. Verbunden! Legen wir los! Dino Fury Megasord. Krieger-Formation. Das wird nicht reichen. Lasst los, ihr Narren! Gut, du hast es so gewollt. Bissschlag! Schön, jetzt dranbleiben. Oh ja! Doppel-Dino-Schnitt! Jetzt ich, Ankylo-Blast! Stegobohrer! Was? Er schafft's nicht? Verdien dir deine Sporen, du räudiger Köter! Ich bin hinter euch! Aua! Ich glaube, ich habe einen großen Fehler gemacht! Ei, der Daus! Platz, Hündchen! Das Hündchen muss ins Körbchen! Hab dich! Was für eine Talentverschwendung! Er wollte auf meiner Geburtstagsparty singen! Jetzt kommt's auf mich an! Seid ihr bereit, Ranger? Leicht macht es! Eingehender Kanonenschlag! Wir kontern ihn von oben! Fertig, Sprung! Du blast! Langsam habe ich die Nase voll! Mega-Fury-Säbel! Dino-Fury-Säbel! Dino-Megaschnitt! Geschafft! Dino-Fury-Sieg! Ja! Und shit! Schön drauf, komm zu Myukus! Dann hab ich zwei von zwei! Hey! Gib das her, das gehört Voidneid! Oh, du bekommst gleich was! Toll gefangen, Izzy! Danke! Myukes hatte ihn fast, aber etwas hat sie verscheucht. Oh, was ist das? Wow! Wow! Glaubt ihr, es hat gefunden, wonach es gesucht hat? Wer weiß. Aber wir bringen besser diesen Sporex zurück zur Basis. Wenn ich mich recht erinnere, wart ihr zu dritt? Erklär mir das! Die schlechte Nachricht, bei Boomtower hat's irgendwie Bumm gemacht. Die gute Nachricht, ich habe Wolfgangs energetisierten Sporex für dich! Na, das ist doch wenigstens etwas! Gerneseen! Hey! Siehst du, Myukus? Mehr haben wir nicht vorzuweisen! Dank Boomtowers Dummheit! Hey, wenigstens ist es hübsch! Nein, es ist Macht, du Pilzkopf! Aber es ist nicht genug! Das dauert alles zu lange! Wir müssen schneller sein! Und schlauer! Geh mir aus dem Weg! Hey, warte mal! Oh, schon gut! Er braucht wohl etwas Zeit für sich allein! Bitte verzeih mir! Es gab einen weiteren Rückschlag! Ich weiß, du bist ungeduldig! Wir beide sind es! Aber es dauert nicht mehr lange, versprochen! Was auch immer es kostet! Wir werden schon bald wieder zusammen sein! Meine Liebste! Wünsch mir Glück! Das wirst du nicht brauchen, Harvey! Du hast deine Musik! Also, Team! Schön vorsichtig! Er könnte überall sein! Was ist los? Oh! Das ist los! Bild ich mir das ein, oder sieht er uns direkt an? Aber sowas, Freunde! Ja, ich glaube, er hat uns angesehen! Wie können wir ihn besiegen? Gar nicht! Voidnight hat mir das Sporix überlassen, damit ich euch alle zerquetschen kann! Oh nein! Solon, schick unsere Sorts! Sorts kombinieren! Ha! Ha! Ja! Ja! Verbunden! Dino Fury Megazord! Schalten wir ihn aus! Ha! Ha! Das kitzelt nur! Ich bin dran! Aufgepasst! Ja! Knie nieder! Ich hoffe, Harvey hat mehr Glück als wir! Oh, Mann! Hierher, Sordi! Komm zu Harvey! Hey, Solon! Es hat funktioniert! Er ist sagenhaft! Toll! Beeilt euch! Die anderen brauchen eure Hilfe! Bereit für Runde zwei? Ha! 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 Wow! Seht ihn euch an! Hey, Stego! Lang ist's her! Also, Harvey, wie gefällt dir denn Sord? Mann! Ich geb ihn 10 von 10 für Stacheligkeit! Was meinst du? Wollen wir unsere Kräfte bündeln? Das ist genau die Power, die wir brauchen! Legen wir los! Oh, yeah! Sorts kombinieren! Ha! Tolles Timing! Konnte mein Team doch nicht hängen lassen! Verbunden! Verbunden! Dino Fury Megasort! Stachelformation! Mal sehen, was unsere Stacheln ausrichten können! Du willst also wirklich eine dritte Runde, was? Gut! Lassen wir's krachen! und heisst an den Runden abonnenten, auf die Flute. Hör! Ah! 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 Hih! Ah! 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 Nein, es ist mein Job, die Ranger zu vernichten. Und das Geschäft ruht. Schnell, bevor er schießt. Stego-Stachel. Mega-Fury-Säbel. Dino-Fury-Megasort. Stego-Megaschläge. Denkt ihr, damit könnt ihr mich aufhalten? Ich... oh nein, könnt ihr... Dino-Fury-Sieg!